vom eise befreit sind strom und bäche durch des frühlings holdenbelebenden blick im tale grünet hoffnungsglück der alte winter in seiner schwäche zog sich in raue berge zurück von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige schauer körnigen eises in streifen über die grünende flur aber die sonne duldet kein weißes überall regt sich bildung und streben alles will sie mit farben beleben doch an blumen fehlt's im revier sie nimmt geputzte menschen dafür kehre dich um von diesen höhen nach der stadt zurückzusehen aus dem hohlen finstern tor dringt ein buntes gewimmel hervor jeder sonnt sich heute so gern sie feiern die auferstehung des herrn denn sie sind selber auferstanden aus niedriger häuser dumpfen gemächern aus handwerks und gewerbesbanden aus dem druck von giebeln und dächern aus der straßen quetschender enge aus der kirchen ehrwürdiger nacht sind sie alle ans licht gebracht sieh nur sieh wie behennt sich die menge durch die gärten und felder zerschlägt wie der fluss in breit und länge so manchen lustigen nachen bewegt und bis zum sinken überladen entfernt sich dieser letzte körn selbst von des berges fernen pfaden blinken uns farbige kleider an ich höre schon des dorfs getümmel hier ist des volkes wahrer himmel zufrieden jauchzet groß und klein hier bin ich mensch hier darf ich sein faust ist nachdem er sich in verzweiflung über sein dasein in der nacht zuvor beinahe das leben genommen hat an einem wunderschönen ostermorgen mit wagner seinem famulus also seinem gehilfen unterwegs vom eise befreit sind strom und bäche durch des frühlings holden belebenden blick wir bemerken an goethes osterspaziergang durchaus daß winter zu seiner zeit länger und kälter waren im tale grünet hoffnungsglück der alte winter in seiner schwäche zog sich in raue berge zurück frühling und winter treten hier regelrecht als gegner gegeneinander an und der junge frühling behält die oberhand der winter floh in die berge in den höhen hält sich der winter nämlich länger von dort her sendet er fliehend nur ohnmächtige schauerkörnigen eises in streifen über die grünende flur wir haben bereits april schnee gibt es kein mehr wenn es noch eis gibt dann in form von hagel aber die sonne duldet kein weißes auch die sonne wird zum kämpfer für das gute den frühling überall regt sich bildung und streben das ist sicher nicht pädagogisch sondern eher botanisch gemeint dennoch eine parallele von frühling und aufklärung gegenüber dem winter als einer zeit geistigen stillstands und gesellschaftlicher unterdrückung werden sich immer deutlicher in diesem monolog zeigen alles will sie die sonne mit farben beleben doch an blumen fehlt's im revier sie nimmt geputzte menschen dafür einer der ersten warmen tage des jahres also dazu noch ein feiertag die menschen zeigen sich zahlreich im freien und nicht in winter oder auch alltagskleidung sondern im festtagskleid kehre dich um von diesen höhen nach der stadt zurück zu sehen auf der bühne spricht faust hier seinen gehilfen wagner an mit dem er sich hier auf diesem osterspaziergang befindet aus dem hohlen finstern tor dringt ein buntes gewimmel hervor jeder sonnt sich heute so gern sie feiern die auferstehung des herrn denn sie sind selber auferstanden das osterfest ist also fast mehr vorwand als anlaß der frühling und die lebensfreude um der lebensfreude willen sind es die die menschen zum feiern bringen die folgende aufzählung woraus die menschen auferstanden sind vermittelt einen eindruck vom leben in winterlicher stadt in der frühen neuzeit aus niedriger häuser dumpfen gemächern aus handwerks und gewerbesbanden das zunftwesen regelte mit der folge von großen einschränkungen der persönlichen freiheit des einzelnen das gewerbe in den städten konnte aber immer weniger für wirtschaftlichen wohlstand sorgen aus dem druck von giebeln und dächern aus der straßenquetschender enge aus der kirchen ehrwürdiger nacht sind sie alle ans licht gebracht diese spitze gegen die kirche hat es in sich ehrwürdig mag die nacht sein in der sie ihre gläubigen hält aber es ist vor allem nacht im sinne einer geistigen dunkelheit und unterdrückung sieh nur sieh wie behend sich die menge durch die gärten und felder zerschlägt wie der fluss in breit und länge so manchen lustigen nachen bewegt und bis zum sinken überladen entfernt sich dieser letzte kahn buntes treiben des volkes eben selbst von des berges fernen pfaden blinken uns farbige kleider an einzelne gehöfte mögen vom tal aus sichtbar sein und auch dort läßt man es sich nicht nehmen sich für den festtag herauszuputzen vielleicht sieht man auch den ein oder anderen talwärts kommen ich höre schon des dorfs getümmel hier ist des volkes wahrer himmel im gegensatz also zum himmel den die kirche predigt zufrieden jauchzet groß und klein hier bin ich mensch hier darf ich sein die kirche und das zunftwesen gängeln den einzelnen menschen so sehr daß er sich in seiner unfreiheit nicht als mensch fühlt ein solcher tag wie dieser ist es wo der einzelne einmal nicht diese oder auch noch andere gesellschaftliche zwänge fühlt mensch sein heißt für faust also vor allem frei sein und unfreiheit bedeutet dem menschen das mensch sein zu verbieten so Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020